Ja, ist gut. Hallo, danke vielmals. Viel Spaß. Warum trifft man sich zu dieser späten Stunde und erst recht, wenn es so kalt ist, auf einem Parkplatz? Was sind das für Leute, die sich hier versammeln? Geht es um ein Konzert, Autokino oder ist das etwa eine Essensausgabe? Was ist in diesen Säcken? Einerseits Noten, damit wir können singen können. Da oben auch wissen, was wir singen müssen. Das Mikrofon. Das In-Ear. Ja, wir sind hier bei Clantastisch. Drive-In and Sing heisst das Konzept, wo wir überlegt haben, warum können wir nicht singen, weil ja der Bundesrat das verboten hat. Aber wir machen alles BAG-konform und legal. Denn der Innenraum von einem Auto gilt ja als Privatraum und weil jeder in seinem Auto sitzt, mit In-Ear und Mikrofon können wir gleich miteinander proben. Und das testen wir jetzt oben in unserem Clantastisch Drive-In and Sing. Und der nächste kommt schon, mal schauen. Ah, Magali, ciao! Voll ausgerüstet natürlich mit Decken und Wärmeflaschen und so weiter, weil ja 2 Stunden Proben im Auto wird heute ein bisschen kühl. Aber lasst euch überraschen, wie das dann tönt. Ja, so, ja. Ja, so, ja, so, ja, so, ja. Gut. Als nächste Übung machen wir Du ga, du ga, du, du ga, du ga, du, dumm. Zwei, drei. Endlich dürfen sie wieder singen, nach knapp einem Jahr. Und die Freude, die ist natürlich riesengroß. Aber wie ist das möglich? Mit viel moderner Technik und einer genialen Idee von einem, der nicht hat wollen aufgeben, dem Leiter Dani Kalt. Dum, du ga, du ga, du, du ga, du ga, du, dum, dum. Heart is aching. Smile even though it's breaking when there are clouds in the sky. You'll get by if you smile through your fear and sorrow. Smile and maybe tomorrow. Das nennen wir Clantastisch Drive-In and Sing. Und endlich dürfen wir wieder singen miteinander, ohne dass wir einander zu nahe kommen. Judy hui! Ja, danke vielmals. Dani, ist mega.